Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Darksiders. Nach fast einem Jahr, wenn das Video raufkommt, wahrscheinlich ein Jahr, habe ich jetzt keine Videos mehr gemacht und fast nach einem Jahr fange ich wieder damit an. Und das fängt super an. Ich habe gedacht, Darksiders, das ist cool gewesen, das hat Spaß gemacht. Ich habe ein paar Videos von mir angeschaut und gedacht, oh, das ist eine richtig gute Qualität gemacht früher noch. Und dann wird ich spielen und dann ist das so und dann habe ich da keinen Spielstand mehr und jetzt sehen wir eine kleine Timelapse, die von einer Minute oder eine halbe Minute oder so ist, wo ich bis dorthin spiele, wo wir vorne gesehen sind. Go! So Leute, endlich! Wenn alles gut gegangen ist und mein Zukunfts-Ich nicht irgendeinen Scheiß gebaut hat, dann solltet ihr jetzt die eine Sekunde, eine Minute, eine Sekunde, eine Minute Zeitraffer-Aufnahme von mir, wenn ich das Spiel bis dahin nochmal durchspielen gesehen habe. Vielleicht entscheide ich mich auch dagegen, aber ich denke es nicht. Vielleicht auch eine halbe Minute. Auf jeden Fall, wenn ich mich richtig erinnere, müssen wir Tiamat besiegen. Und wir haben da einen Haufen von diesen scheiß Viechern, die ich nicht so gern habe, weil sie in der Luft schweben. Aber wir können ja von Viech zu Viech springen, was uns das Ganze sehr erleichtert. Jetzt noch mehr? Nein. Gut. So, dann schaue ich mich mal um. Dort hinten jetzt nochmal so ein Viech. Und da geht's aber in Lava. Ich habe nicht gewusst, dass ich glaube, es ist New York. Ich glaube nicht, dass New Also ich habe nicht gewusst, dass New York so viel Lava hat. Ich glaube es auch nicht. Das wäre ein bisschen sehr kritisch. Ich frage mich, was da unten ist. Da kommen wir sicher mal an. Da können wir sicher irgendwie so über grappeln oder so. Mit einem Grappling Hook. Aber es sieht aus, als müssten wir da an. Das ist da. Vielleicht auch nicht, okay. Haben wir irgendwas, wo wir können Eis schmelzen? Ich glaube noch nicht. Mal schauen, was da eine ist. Ist da auch nochmal ein Durchgang? Da ist ein Vulgrim. Schön. Haben wir genug Seelen? Wie kann ich, bescheidener Händler? Keine Ahnung. Mal schauen. 2300, oh mein Gott. Ja, ich glaube, wir haben genug für das Bits. Ich hätte gern ein bisschen Lebensessenz. Du bist so weise, wie du mächtig bist. Das kann man noch einmal kaufen, okay. Dann, was könnten wir für eine weitere posten? Das ist zu teuer. Steinhaut und Klingengeysir. Kann man. Aha. Okay, also da werden wir weniger Schaden nehmen und da teilen wir mehr Schaden aus. Das ist auch sehr schön. Höllenklinge. Stufe 1. Mit LT. Ah, ich hasse Xbox Controller. Ah, ist sogar angeschrieben. LT plus LS plus Y. Kaufen wir doch mal. Du äußerst geschickt, mein Freund. Todsrache. Todsrage. Ich würde sagen, nehmen wir mal Todsrage. Schauen wir mal schauen. Warte mal. Hey. Es ist LT gestanden, oder? Ups, das ist ein Fehler gewesen. Well, ich hätte nichts gesehen. Ich habe nicht gerade meine Lebensding aufgebraucht für nichts, weil ich meine Steuerung nicht kenne. Nein, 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 das bildet ja alles ein. Oh, du bist sehr. Was ist das? Looks like a Schwert. Eine wunderbar gearbeitete Kristallklinge, die genauso aussieht wie jene Schwerter, die bla bla bla. Okay. Ich habe ein neues Schwert? Fragezeichen. Oder auch nicht. Sehr merkwürdig, sehr merkwürdig. Kann ich das Zeug verschieben? Nein. Was ist da? Da ist nichts. Sehr, sehr merkwürdig. Sehr, sehr merkwürdig, würde ich sagen. Dann gehen wir mal. Aha. Das sieht rot aus. Die hat nichts. Und das hat keine andere Statue. Kann ich das einfach aufkicken? Nein. Ist das ein Rätsel? Hä? Okay. Nice. Ich weiß zwar nicht, wie wir das Schwert über dem Schwert hatten und jetzt haben wir wieder das eigene Schwert, aber let's kick open that door. Die haben aber lang gehabt. Ich meine, die haben jetzt ein Jahr lang Zeit gehabt, um dort runterzugehen in die scheiß Kathedrale und dann sowas. Der scheiß Greif haltet sich aber noch hure gut. Ich habe nichts gesagt. Kann man das Ding auflupfen? Können wir tatsächlich. Nützt uns aber nicht wirklich viel. Flieg! Flieg! Das hat so ausgesehen, als wäre jetzt etwas gestorben. What's that? It looks very evil. Das ist noch zu. Da haben wir das Ding, das wir können killen. Gut. Noch mehr. Flat, flat. Ja, gut. Oh mein Gott, noch mehr. Bums. Weißt du, ich verstehe ja schon, dass die ihre Mami wollen beschützen, aber das bringt jetzt also wirklich keinem von uns was. Da sollte ich vielleicht durchkommen. Da ist auch noch das Schwert, okay. Also die Tür ist offen. It looks like a Kampfarena. Da kommt sicher etwas raus. Oder oben, aber irgend sowas. Ah, ist doch gewusst. Stirb, stirb, stirb. Stirb, stirb, stirb. Ah genau, ich wollte unsere Sense ein bisschen trainieren. Weil Sense sind cool. Jeder weiß, dass Sense cool sind. Ich meine, hallo? Sense. Und Box. Ich find's. Ich weiß nicht. Irgendwie der Finisher von diesen Skelett ist irgendwie ein bisschen unbefriedigend. Ich meine, die halten so viel aus und nachher machst du einfach so Fumm und sie fallen auseinander. Ich meine, hallo? Was soll denn der Scheiß? Stirbst du mal? Sehr schön. Vor allem mit der anderen Finisher ist es so, dass man, wenn man den Finisher macht, die anderen Viecher, die noch rumstehen, auch noch kann treffen. Mit dem irgendwie eher weniger, weil es macht ja nur Bodycheck und fertig. Oh Leute! Ich frage mich, wenn es mal ein. Autsch. Wenn es mal ein Bösewicht gibt, wo checkt, dass, wenn ich fünf von seinen kleinen Minions platt kriege, sechs von gleichen Minions nicht wirklich viel ausmachen. Vor allem, wenn es mir nicht einmal. Also ich meine, wenn ich die Hälfte von der Leben verloren hätte, dann schickt doppelt so viele. Das würde ich noch verstehen. Aber ich habe ja überhaupt nichts verloren an Leben. Die haben mich, glaube ich, kein Mal getroffen. Und die fliegenden Viecher haben mich jetzt auch nur getroffen, weil die anderen mich bedrängt haben. Also ich meine, hallo? Also hallo? Also hallo? Und ich weiß nicht, ob ich das letzte Mal schon gehabt habe. Ich glaube nämlich nicht. Ich habe einen neuen Controller. Der funktioniert super für den PC. Also es ist ein PC-Controller von Logitech. Und weil mein PS3-Controller hat leider das Gefühl gehabt, er müsse den Geist aufgeben, bin ich daher gekommen. Das sieht nicht so aus. Dann bin ich von dort hinten hergekommen. Oder so. Was sind das Bombengewächs? Nehmen Sie sich diese klebrige Bombe und werfen Sie sie auf Objekte und Feinde, bevor sie detoniert. Schlagen Sie sie, damit sie sofort detoniert. Okay. Bums und Bum. Bam. Nice! Kann man da schon noch irgendwas in die Luft sprengen? Irgendwie nicht so, ne? Tun wir mal dieses Level auffüllen, weil wir es nicht brauchen. Denn, was haben wir denn da zwischen noch? Oh. Ouch. Okay, merke. Bomben sind nicht zum Kuscheln. Komme ich da auch so über? Ich glaube schon. So, ganz knapp. Okay. Und ufe. Und ufe. Und nicht einstürzen, bitte. Wow. Okay, das geht auch. Das ist interessant. Was ist denn da eine? Oh, Kiste. Holy shit. Yes, große Rage. Stärkungszahnvollständig wieder her. Nice. Jetzt haben wir wenigstens wieder. Moment mal. Moment mal. Da, zuweisen. Tun wir das mal da hin. Ich meine, wahrscheinlich werde ich es wieder aus Versehen brauchen, aber wir hoffen jetzt mal aufs Beste, ne? Okay, mal, was hinter der Tür ist. A cutscene. That looks like I have to Allahu Akbar something. Eine Kiste. Ah, ich weiß, wohin ich mit dem Schlüssel muss. Moment, das ist keine Schlüsselkarte. Okay. Also, das zeigt mir die Karte. Oh. Okay, und so kann ich. Okay. Ich bin da. Und ich muss irgendwo anders hin. Ah, ich muss wahrscheinlich da hin. Und ich bin da. Und ich bin noch nicht da hinten gescheit. Ich muss ein Schwert holen, damit ich dann da hinten kann und dann da hin kann. Ich weiß, das so ist es. Okay, schauen wir mal, was wir da so haben. Nochmal eine Tür. Und irgendwie komme ich vielleicht dort über irgendwann einmal. Ah, wahrscheinlich mit dem Grappling Hook, was auch immer ich bekomme. Ah, es sieht sehr freundlich aus so. Let's öffnen das. Falsche Seite. Okay. Also um ehrlich zu sein, ich weiß nicht, also ich meine, ich müsste dort über, damit ich die scheiß Bombe kann benutzen. Und ich komme dort über, indem ich gar nicht. Ich meine, das kommt auch nicht so weit. Das ist ein Rätsel und ich kann es nicht lösen. Noch nicht. Da komme ich her, da komme ich nicht rein. Ich brauche irgendein Schwert. Wo finde ich ein Schwert? Let's search for the Schwert, würde ich sagen. Bam! Es ist ein hure Gestöhne immer und die Tür geht einfach so auf. Ey, ich brauche irgendeinen Grappling Hook. Ah, Moment mal. Ja, schön gemacht. Das. Da, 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 da. Well, let's go down there. Würde ich jetzt mal sagen. Was haben wir denn? Oh, ein Schwert. Kann ich das irgendwie auflupfen? Irgendwie nicht so. Ich würde das aber gerne auflupfen. Wow, Schwert. Hallo, Schwert. Naja, aber ich find's cool, dass da quasi die Statue oder Skelett. Es könnte die Statue oder Skelett sein, wo das noch gewesen sind. Also es könnte sein, dass die Waffe mal von der Statue war. Ich habe nämlich nicht angeschaut. Also es nicht richtig gesehen. Oder es könnte sein, dass sie von einem Engel ist, der da gestorben ist. Aber vielleicht find's cool, dass die so da rumrollen. Oh Gott. Hallo. Bitte nicht töten. Ich töte euch. Weil, ist so nett und haben mich nicht getötet. Die Sense ist eigentlich hure schwach. Aber sie ist halt, sie wäre hure gut, wenn sie stärker ist, weil sie so einen geilen grossen Radius hat. Darum versuche ich, sie aufzuleveln, aber wir sind, glaub ich, relativ weit noch entfernt. Ah, es geht, es ist fast schon Level 2. Okay. Ich glaube, mich zu erinnern, dass ich im letzten Mal, wo ich gespielt habe, dass ich dort, wow, was machst du? Dass ich dort noch, dass ich sie schon auf Stufe 2 K habe. Ich könnte mich aber auch irren. So, haben wir da eine. Es ist verdammt schwer, irgendetwas zu erzählen während einer Kämpfe, weil Ja, ich meine, wow, schau dir das Skelett an. Es ist tot. Hey, nochmal ein Skelett. Schau, es ist tot. Siehst du, wie es tot ist? Oh mein Gott, so tot. Und all die Schwerter, ich will sie auflupfen und jemandem anschmeißen. Let's try that. Ganz knapp. Oh Gott. Okay, das sieht nach einem Bosskampf aus. Das heißt, ich sage bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Schreibt einen Kommentar. Ja. Daumen, rauf, runter. Irgendwas. Hauptsache, ihr sagt mal eure Meinung ins Gesicht. Ich beiße nicht, meistens. Also, bis zum nächsten Mal. Tschüss.